Hallo Kinder, heute gibt's wieder eine neue Geschichte auf die Ohren. Riese Rick macht sich schick. Rick war ein Riese, der schäbigste Riese der Stadt. Bunt geflickt war sein Hemd, das Haar nie gekämmt, die Sandalen brüchig und alt. Ich wünschte, ich wär, seufzte er, nicht der schäbigste Riese der Stadt. Doch dann eines Tages sah Rick einen Laden mit Kleidern im neuesten Schick. Und er kaufte ein schickes Hemd, eine schicke Hose, einen schicken Gürtel, einen schicken Schlips mit Streifen, ein paar schicke Socken mit weinroten Karos und ein paar schicke glänzende Schuhe. Dann sang er stolz: Niemand ist so schick wie der Riese Rick. Seine alten Kleider ließ Rick im Laden. Er wollte gerade nach Hause, als er ein Geräusch hörte. Auf der Straße stand eine Giraffe, die traurig schniffte. Was ist denn los? Fragte Rick. Mein Hals, sagte die Giraffe. Der ist so lang und so kalt. Ich wünschte, ich hätte einen langen, warmen Schal. Lass den Kopf nicht hängen, meinte Rick und nahm seinen Schlips ab. Die Streifen haben sowieso nicht zu den weinroten Karos von meinen Socken gepasst, sagte er und band den Schlips um den Hals der Giraffe. Was für ein schöner Schal das war! Danke, sagte die Giraffe. Rick schlenderte weiter nach Hause und sang dabei: Auf den Schlips mit den Streifen kann ich doch pfeifen. Die Giraffe hat's jetzt schön warm. Und niemand ist so schick wie der Riese Rick. Rick kam zu einem Fluss. Auf einem Boot meckerte eine Ziege kläglich. Was ist denn los? Fragte Rick. Mein Segel, sagte die Ziege, hat der Sturm fortgeblasen. Ach, hätte ich nur ein starkes neues Segel für mein Boot. Lass den Kopf nicht hängen, sagte Rick und zog sein funkelnagelneues Hemd aus. Das ist sowieso immer aus meiner Hose gerutscht, sagte er und band das Hemd an den Bootsmast. Was für ein wunderbares Segel da nun flatterte. Danke, sagte die Ziege. Rick spazierte weiter nach Hause und sang dabei. Auf den Schlips mit den Streifen kann ich doch pfeifen. Die Giraffe hat's jetzt schön warm. Vorbei ist die Not der Ziege im Boot. Mein Hemd ist als Segel perfekt. Und niemand ist so schick wie der Riese Rick. Kam Rick an den Überresten eines Hauses vorbei. Daneben standen eine weiße Maus und ihre vielen kleinen Mäusekinder. Sie piepsten ganz fürchterlich. Was ist denn hier los? Fragte Rick. Das war unser Haus, weinte Mutter Maus. Es ist abgebrannt und jetzt haben wir nichts mehr. Ach, hätten wir doch ein neues Haus. Lass den Kopf nicht hängen, sagte Rick und schlüpfte aus seinem glänzenden Schuh. Von dem habe ich sowieso Blasen bekommen, sagte er, während die Maus und ihre Kinder in ihr neues Haus kletterten. So ein schönes hatten sie noch nie gehabt. Danke, piepsten die Mäuse. Rick musste jetzt hopsen, aber das war ihm egal. Beim Hopsen sang er: Auf den Schlips mit den Streifen kann ich doch pfeifen. Die Giraffe hat's jetzt schön warm. Vorbei ist die Not der Ziege im Boot. Mein Hemd ist als Segel perfekt. Familie Maus hat jetzt ein Haus. Mein Schuh ist gemütlich und groß. Und niemand ist so schick wie der Riese Rick. Jetzt kam Rick an einem Campingplatz vorbei. Neben einem Zelt stand ein Fuchs und weinte. Was ist denn los? Fragte Rick.
mein Schlafsack«, sagte der Fuchs. »Der ist in eine Pfütze gefallen. Ach, hätte ich doch nur einen trockenen, warmen Schlafsack.« »Lass den Kopf nicht hängen«, sagte Rick und zog eine seiner Socken mit den weinroten Karos aus. »Die hat mich sowieso gekratzt«, sagte er, während der Fuchs sich in die Socke kuschelte. Was für ein gemütlicher Schlafsack das war. »Danke«, sagte der Fuchs. Rick hopste weiter nach Hause und sang dabei. »Auf den Schlips mit den Streifen kann ich doch pfeifen. Die Giraffe hat's jetzt schön warm. Vorbei ist die Not der Ziege im Boot. Mein Hemd ist als Segel perfekt. Familie Maus hat jetzt ein Haus. Mein Schuh ist gemütlich und groß. Für den Fuchs ist es nett. Er hat jetzt ein Bett. Meine Socke ist kuschelig weich. Und niemand ist so schick wie der Riese Rick.« Nun kam Rick zu einem großen, modrigen Sumpf. Neben dem Sumpf stand ein Hund, der heulte. »Was ist denn los?«, fragte Rick. »Der Sumpf«, sagte der Hund. »Ich muss über den Sumpf, aber ich bleibe immer stecken. Ach, wenn es doch nur einen sicheren, trockenen Weg hinüber gäbe.« »Lass den Kopf nicht hängen«, sagte Rick und nahm seinen schicken neuen Gürtel ab. »Der hat mich sowieso gezwickt«, sagte er und legte ihn über den Sumpf. Einen besseren Weg konnte es nicht geben. »Danke«, sagte der Hund. Ein Wind kam auf, aber Rick machte das nichts aus. Er hopste weiter nach Hause und sang dabei. »Auf den Schlips mit den Streifen kann ich doch pfeifen. Die Giraffe hat's jetzt schön warm. Vorbei ist die Not der Ziege im Boot. Mein Hemd ist als Segel perfekt. Familie Maus hat jetzt ein Haus. Mein Schuh ist gemütlich und groß. Für den Fuchs ist es nett. Er hat jetzt ein Bett. Meine Socke ist kuschelig weich. Mein Gürtel als Brücke nimmt dem Sumpf jede Tücke. Der Hund kommt nun sicher ans Ziel. Und niemand ist so schick wie der Riese Rick.« Doch da begannen Ricks Hosen zu rutschen und plötzlich stand er in der Unterhose da. »Hilfe«, rief er, »Rick ist nicht mehr schick. Rick friert fürchterlich.« Zitternd stellte Rick sich auf einen Fuß und dachte nach. »Ich muss noch mal in den Laden zurück«, entschied er dann, »und neue Kleider kaufen.« Also drehte er sich um und hopste den ganzen Weg zurück. Aber als er dort ankam, war der Laden zu. »Oh nein«, rief Rick und ließ sich vor den Ladeneingang plumpsen. Eine Träne rollte seine Backe hinab. Jetzt war er genauso traurig wie die Tiere, die er getroffen hatte. Da fiel ihm etwas ins Auge. Ein Sack. Ein Sack, aus dem etwas rausguckte. Etwas, das ihm bekannt vorkam. »Mein Hemd«, jubelte Rick. »Mein liebes altes Hemd. Und meine lieben guten alten Sandalen.« Rick zog das Hemd und die Sandalen an. Wie wunderbar schlabberig und gemütlich die waren. »Lieber bequem als schick«, findet Riese Rick, rief er und tanzte den ganzen Weg nach Hause zurück. Vor seiner Haustür standen all die Tiere, denen er geholfen hatte. Sie hatten ein riesengroßes Geschenk dabei. »Rick«, riefen sie, »na los, mach dein Geschenk auf!« Rick machte die Schleife auf und riss das Papier ab. Im Karton steckten eine schöne goldene Krone und eine Karte. »Du musst die Karte lesen«, sagten die Tiere. Rick setzte die Krone auf und las. »Dein Schlips wärmt den Giraffenhals. Dein Hemd ist als Segel perfekt. Dein Schuh ist ein Haus, gemütlich und groß. Deine Socke ein kuscheliges Bett. Dein Gürtel führt über den Sumpf. Drum, so finden wir, nimm die Krone her. Denn schäbig oder schick, du bist der Liebste, Rick.«
Unsere Geschichte ist zu Ende. Ich muss leider gehen, aber bestimmt werden wir uns bald wiedersehen. Tschüss, Kinder!